Schnarchen. Diese 3 Punkte sind entscheidend. Erstens. Liegt eine kraniomandibuläre Dysfunktion vor? Denn Schnarchen ist nicht immer nur ein Thema der Atemwege. Auch Kiefergelenke, Kaumuskulatur und die Position des Unterkiefers können funktionell beteiligt sein. Zweitens. Eine präfabrizierte Standard-Schnarchschiene ist nicht immer harmlos. Wenn Sie den Unterkiefer wie ein Schraubstock nach vorne schieben, ohne die funktionelle Situation zu prüfen, kann das auf Dauer das ganze Kausystem zusätzlich belasten. Drittens. Sinnvoll ist eine fundierte CMD-Diagnostik. Erst wenn klar ist, wie die Kiefergelenke, die Kaumuskulatur und der Unterkiefer funktionell zusammenarbeiten, kann eine individuell passende Schiene hergestellt werden. Entscheidend ist erst Diagnostik, dann die richtige Schiene.